26.12.2018 www.soccerstand.com mit Doppel-Ceser England Premier League Die Resultate www.soccerstand.com Fullham, Wolf & Wanderers, End-to-End Burnley 1 Everton 5 Everton gewinnt 1 zu 5 auswärts Crystal Palace, Cardiff City 0 zu 0 Latchester City gewinnt 2-1 gegen Manchester City In Aufstellung Kevin De Bruyne Aguero, David Silva Kevin De Bruyne nach einer langen Verletzung wieder zurück Verliert gegen Latchester 2-1 auswärts City verliert auswärts 2 zu 1 Liverpool siegt gegen Newcastle United 4 zu 0 Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer mit dem zweiten Sieg in Folge 3 zu 1 Es werden den Feren verlassen Von der Verteidigung angefangen Phil Jones Feren unbekannt Nemanja Matic, AC Milan, Juventus Turin Paul Pogba, Juventus Turin Paris Saint-Germain, Chelsea London Und Romelu Lukaku, Juventus Turin Wetteresultate Tottenham Siegt 15-0 gegen Bonham auf Brechtenhoff in Albion 1 zu 1 gegen Arsenal London Oder Arsenal FC Arsenal London Watford verliert zu Hause Oder besser gesagt Chelsea London gewinnt auswärts 2 zu 1 gegen Watford Gibt es einen Song Und alle singen Chelsea Boise in Blue Chelsea, Chelsea, wir lieben Sie Chelsea, all love ist true No one can stop us now Und der andere singen Arsenal Arsenal FC This is the Arsenal FZ Arsenal Football Club Arsenal Football Club FZ This is the Arsenal FZ Weitere Resultate am 16.12. Folgen Auf Video Voice Recorder 2 2 Minuten 50 Talken auf Italia Serie A und England Championship 2. Liga mit Derby Kotti und Frank Leppert